Hallo, im heutigen Video der Agile Mastery Serie behandeln wir das Thema Anbieterauswahl in agilen Projekten. Üblicherweise entscheiden Einkaufsabteilungen anhand von zwei Kriterien: Qualifikation und Preis. Je nach Gewichtung wird dann die Auswahl eines Anbieters getroffen und man startet mit diesem die Umsetzungsphase. Aus meiner Sicht jedoch deutlich wichtiger als der Preis ist die Eignung und Qualifikation eines Anbieters, insbesondere bei agilen Vorgehen. Hier sehen wir einige Kriterien der Qualifikation, die ich aufgelistet habe. Besonders hervorzuheben aus meiner Sicht für agile Zusammenarbeit ist das eingespielte Team und die direkte Kommunikation. Bleiben wir gleich bei der Kommunikation. Aus meiner Sicht ist es wesentlich, dass die Experten des Kunden mit den Experten des Umsetzungspartners oder des Anbieters direkt zusammenarbeiten können. Im Idealfall vielleicht sogar im gleichen Scrum-Team. Hier sehen wir auch den Punkt eingespieltes Team. Wenn der Anbieter ein eingespieltes Team zur Verfügung stellt, ist das aus meiner Sicht deutlich höher einzuschätzen als ein neu zusammengestelltes Team. Weitere wichtige Punkte sind aus meiner Sicht auch Culture Fit. Grad der Abhängigkeit, machen wir uns sehr stark abhängig von dem Anbieter oder setzt der Anbieter vielleicht auf offene Standards, die uns danach wieder eine Flexibilität erlauben und der Grad der Abhängigkeit nicht so hoch ist. Sehen wir uns jetzt den Auswahlprozess etwas an. Auch hier nicht wesentlich anders als in einem klassischen Vorgehen. Wir haben viele Angebote des verschiedensten Anbieter. Die Einkaufsabteilung trifft üblicherweise eine erste Vorselektion anhand dieser zwei Kriterien und dann finden intensivere Gespräche statt zwischen den Experten des Kunden und des Anbieters. Was jedoch oft fehlt aus meiner Sicht ist diese Prototypphase. Starten wir mit mehreren Anbietern eine Prototypphase, sodass wir dann anhand von lauffähiger Software tatsächlich entscheiden können, mit welchem Anbieter funktioniert die Zusammenarbeit am besten, welcher Anbieter hält das, was er verspricht, um dann die finale Produktentwicklung mit diesem Anbieter zu starten. Ein agiles Prinzip sagt, Working Software is the primary measure of progress. Aus meiner Sicht sehr wesentlich auch bei der Auswahl eines Anbieters. Vielen Dank. Nähere Informationen finden Sie in dem dazugehörigen Blogpost dieses Videos. Unser nächstes Video wird das Thema Pricing-Modell behandeln.